Krieg bleibt immer gleich. Und somit grüß di zurück zu Fallout 4. Heute mal ganz anders, wie du jetzt gesehen hast, das kommt natürlich gleich wieder weg. Das wollt ich jetzt einfach einmal ausprobieren, weil ich es beim Herumschmökern gefunden hab. Genau. So, ich bin wieder alleine. Ich habe etwas eingepackt, was wir benötigen werden. Was ist denn da unten schon wieder los, hä? Tja, alles faule Hund, ich hab's ja schon immer gewusst. Ich habe etwas eingepackt, das brauchen wir später. Oder heute noch in dieser Ausgabe. Wir machen jetzt einmal das Adamantium-Skelett fertig. Adamantium. Okay, ich hab immer gelesen Admantium. Na ja, gut. Dein Körperteilschaden wird vollkommen aufgehoben. Das freut mich. Das freut auch den Hausmeister und auch, ja, sonstige Individuen. Gut. Ich hab mir gedacht, das haben wir abgeschlossen. Na ja, gut. Alles kann ich auch nimmer wissen, hab ich eh schon mal erzählt. Goodneighbor ist unser nächstes Ziel. Und du wirst gleich sehen, was ich vorhab. Ja. Wir schnappen uns nun den vorletzten Charakter. Ja, wie du siehst, Ada ist nicht mit dabei. Warte mal, ist das Old State House? Vielleicht schaue ich nachher mal in der Höhle der Erinnerungen vorbei. Vor ein paar Monaten war da dieses Mädchen. Mann, hätte nichts dagegen, die Kurven nochmal zu sehen. Mei, wie ein Lausbur. Willst du Zeug loswerden? Dann geh zu Daisy's Discounts. Ja, wer hast ausgekramt, du Warzen? Wo ist er denn, der gute Mann? Ah ja. Ich sehe da jemanden, der mich interessiert, wie du ja in der vorvorletzten Ausgabe. Hä? Stell in Goodneighbor keine Fragen. Ist für alle besser so. Tu ich eh nicht. Ich stelle eh keine Fragen. Die Fragen sind mir schon vergangen. Hey, Hancock. Hey, mein Sorgenkind. Hast du mir was zu sagen? Ah. Es ist vollbracht und wir sind quitt. Oh nein. Du und ich haben noch einiges mehr zu besprechen. Reden wir jetzt über meine Kronkorken. Wie viel nochmal? 200? Keine Ahnung, wie ich mich darauf einlassen konnte. Hier bitte. Ich bezahle, keine Sorge. Psst, wie du guckst. Vergiss das Geld. Das sind Peanuts. Die Sache mit Bobby, das war wichtig. Aber hey, sieh mich an. Was ist aus mir geworden? Den Leuten zu diktieren, was sie zu tun und zu lassen haben? Ich muss mal raus. Wieder mit meinen Mitmenschen in Kontakt treten. So soll es sein. Ich komme mit dir. Dass du auf meinen Tresor los bist, zeigt mir, dass du diese Nach-mir-die-Sintflut-Einstellung hast, die ich selbst wieder erleben möchte. Du kannst mich gern begleiten. Aber bevor es losgeht, muss ich noch mit ein paar Leuten reden. Wir treffen uns später. Ja, dann geh außi da, red mit deine Leit und dann kommst mit, du coole Socke. Den Scheiß will ma jetzt selber angucken. So wie a alter Pfarrer, der predigt, weißt? Hey, kommt alle her. Ich habe euch was Wichtiges zu sagen. Keine Hektik. Nehmt euch genügend Zeit. Hört alle her. Ich mache einen kleinen Spaziergang. Euer furchtloser Anführer geht auf Reisen, um den Dreck zu spüren und nicht zu vergessen, wie es sich anfühlt. Du kannst nicht gehen, Hancock. Wir brauchen dich. Hey, im Geist werde ich immer hier sein, mein Guter. Goodneighbor und ich, wir sind miteinander verbunden. Aber es ist wie in einer Beziehung. Manchmal muss man kurze Zeit getrennt sein, die Sache abkühlen lassen, sich daran erinnern, wer man ist. Deshalb gehe ich. Ich bin immer noch euer Bürgermeister. Ich bin da, wenn ihr mich braucht. Aber ich muss mal wieder aus meinem bequemen Leben raus. Denn wir alle wissen, dass es sich niemand an der Macht zu lange bequem machen darf. Welche Stadt ist die beste im Commonwealth? Wo kann man frei leben, ohne Vorurteile? Goodneighbor! Aus dem Volk, für das Volk. Und sorgt dafür, dass das keiner vergisst. Hancock. Also, bist du bereit, loszuziehen? Na, legen wir los, du alter Bürstensiederer. Legen wir los. Na klar. So, jetzt haben wir Hancock an der Klatsche kleben. Hey! Du musst es nur. Dem sei Lederkombi schaut ja so irrsinnig geil aus. Ich habe mir ein Outfit für ihn überlegt. Bitte halte mich nicht für verrückt. Ach so, das geht gar net so. Sagen. Ich tät sagen, das passt zu ihm, Alter. Aber lässig mit dem Bierfassl hinten am Buckel. Ja. Nein, ich übertreibe nicht. Das ist, ja. Jeder Charakter sagt ja immer irgendwas, wenn er zur Burg kommt. Schauen wir mal, was der Hancock dazu sagt. Wir haben ja schon so einige Charaktere gehört. Normal müsste der auch was dazu sagen. Schauen wir mal. Na, Spiel. Hast das bald. Ich wollte schon immer meine eigene Festung. Jetzt hast das. Alter. Der Hut, ja, das passt zum Hancock. Ich kann mir nicht helfen. Gut, wir werden's jetzt einmal ganz, ganz dezent angehen. Wir werden jetzt mit ihm einmal ein paar Sachen erledigen. Das machen wir später. Vom Zerfington Bootshaus ist es da um am kürzesten. Oder wir gehen vom Sendeturm aus. Das können wir auch machen. Ja, wie gesagt, der Hancock ist jetzt eigentlich der letzte Begleiter, der vorerst letzte. Dann habe ich noch einen Nick, mit dem werden wir ganz, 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 ganz lang unterwegs sein. Hey, hi. Also hier eine Meldung für euch. Hey! Was? Dinge, die passiert sind. Ihr wisst schon, im Commonwealth. Ihr kennt doch das große Schiff, das alte Segelschiff? Der Wächter des Aufsehers hat a 45er, gell? Ja, weißt was? Soll ich tun? Hey! Ausrüsten. Schieß los. Sehr gut. Wir quälen uns jetzt einmal in Richtung dieser einen Stadt mit den Supermutanten, hätt ich gesagt. Diese, die muss ich erst herrichten, die habe ich gefunden. Und zwar, du kannst dich erinnern, wie wir Spectacle Island gekommen sind, hast du ja auf der einen Seite Dieses komische Containermeer. Ja, und ganz oben auf sind drei Kisten, da sind die drinnen. Aber 46? Das hast du doch auch gesehen, oder? Ja. Au! Na krass. Mit denen kommen wir aber nicht weit. Muss ich sagen. Glückspilz. Gunner? Ja, das kann er, der Gunner. Wow, ein bisschen Jet wäre jetzt nicht schlecht. Ja, wenn du es gesagt hättest, Depperter, ich hätt so viel. Das kann ich dir sogar schenken. Ah, Giftresistenz. Richtig, mein Gutester. Getötetes Mirelurk-Fleisch. Man gönnt sich ja sonst nichts. Impro-Repetierer passt. Hä? Haha. Dinnergabel. Na ja gut, der hat wenigstens Anstand. Kann man das überhaupt Anstand? Kann man das überhaupt von einem Gunner sagen? Ohne dass du gleich erschossen wirst? Nö, wahrscheinlich hängt er dich am Grill auf. Und grillt dich über Flamme. So wie du das halt mit einem Hähndl oder mit einem Lamm tust, ne? Ah, ich tät schießen, Depperte, genau. Gibt keinen Ärger mehr. Nö. Das gibt saftig EP. Ah, da ist es mit die Supermutanten. Super toll. Oh Gott. Jetzt kann man sich da mit die Supermutanten auch noch ärgern. Wo bist denn, Hancock, du alte? Du Altbaufassad, du. Wir machen das jetzt ganz geziemt, ganz gezielt. Kann man das auch mitnehmen? Nö. Aber das Werkzeug kannst mitnehmen. Schön. Für Fallout 30 fehlt dann eigentlich nur mehr Kriechen. Oh Gott. Hey, hab was entdeckt. Na, wirklich? Hancock, du bist ja wirklich so eine söten geile Sau. Ich zittere. Nein. Also der Hancock hat nämlich auch eine gute Geschichte und die soll er uns einfach erzählen. Genau. Wo is da Geschützturm? Gehört habe ich ihn von dieser Seite. Das wär a geiler Ort für a Siedlung. Aber ich kenn mich, jetzt wo ich das in den Mund nimm, zipft's mich dann wieder an, wenn ich herumbauen muss. Naja, ist ja immer das Gleiche bei mir. Aha. Naja. Und ja, unser Schweinchen an Charakter, die wird in diesem Dating-Stimulator jetzt auch einen Ghoul nehmen. Man tut, was man tun muss. Richtig, Hancock. Auch wenn wir's mit einem Haufen Grüner heut zu tun bekommen, die sich nicht an den Asphalt kleben, sondern eher an deinen Arsch. Genau. Also beides gleich bescheuert. Ich war der festen Überzeugung, da sind mehr Supermutanten, jetzt wo ich's gleich sag. Hier, kleiner Heckenschütze. Eden Meadows Filmtheater? Eden Meadows, das is ja Far Harbor, gell? Weißt was, das könne mer aber später mitmachen. Genau. Ich würd sagen, da wird sich gleich die Hölle aufmachen. Ja. Und wir werden umgeben sein von lauter, ja, ich sieh's schon. So kann man's natürlich auch machen. Die Nachbarschaft hier ist auch nicht mehr das, was sie mal war. Nee. Das is sie bei Gott nimmer. Sie war kinderfreundlich. Geschafft. Erwachsenenfreundlich. Warte mal. Terminal von Lance. Lance Armstrong. Jessica. Ja. Is ja alles in Englisch, interessiert mich jetzt net. Safe-Steuerung. Und darin haben wir... Verschlossen. Tja. Dass sowas gibt, Hancock, dass das verschlossen is. Cool. Ja, Mädchen, wenn du dich freust, freu ich mich auch. Da bin ich voll auf deiner Seite. I weiß zwar net warum, aber i tu halt einfach einmal so. Abraxo Putzmittel für die moderne Hausfrau. Was das? Hätte ich. Hier will jemand sterben. Arschloch! Ja. Genau mein Stil. Hast dich sehr gut geschlagen, Schwester. Ja, danke, Bruder. Wir sind nicht allein. Nein, das sind wir nicht, Hancock. Das hast du sehr gut bemerkt. Da bist du ja. Dein Tag. Mei. Der Nächste bringt mich besser um. Man kann es auch übertreiben. Wo ist denn der jetzt hin? Ah, da ist er. Man wird dich nicht mehr wiedererkennen. Das hast du gerade richtig formuliert, Hancock. Dir sag ich's. Hab ich dich. Ja, ich hab di a. Aber net lieb. So. Du wirst dir wünschen, das wäre ein Albtraum. Hancock, ich hab jetzt einmal auf meinen Spielstand geschaut. Der ist über 7 Tage und 22 Stunden bald lang. Ja. Ich komm aus diesem Albtraum gar nicht mehr raus. Jeden Tag sehne ich mich nach was Schönem. Doch was seh ich? Sehr tapfer. Aber auch sehr dumm. Aber auch sehr dumm. Wer ist der Nächste? Das darfst du aussuchen, Hancock. Dir sag ich's. Ja, wie gesagt, er is schon a coole Socke a. Das war damals bestimmt lustig. Damals. Nichts. Im Scheißhaus ist vielleicht was drin. Na. Sollt ma die Fäkalienworte wieder angewöhnen. Das schaff ich genau eine Episode. Na genau. Du hast den Regenschirm übersehen bei 2 Minuten 30. Ja, ich hab mich schon aufgehoben. Reg dich wieder an. So. Heisa! Eden Meadows Filmtheater. Wurscht, da wird net gespielt, da wird ma dumm da. Na gut. Hancock, wo bist denn du, alte Weißwurscht? Im Augenblick könnte man das Ganze ja umdrehen. Da könntest du zum Hancock Jane sagen und zu ihr Tarzan. Sag mehr. Aufgepasst. Was brauchst du? Ich glaube, wir zwei haben einige Kommunikationsschwierigkeiten. Hä?